Salut Bissoma! On a 2017 het Celsius 4 Millionen Besucher empfangen auf den verschiedenen Weihnachtsmärkten. Viele von diesen Touristen haben Airbnb gewählt für sich logieren. Es ist positiv für die Eigentümer, aber nicht unbedingt für alle Gemeinden. Wir explizieren hier alles. Es geht los. Willkommen in mein Häusle. Nathalie Schmid ist Eigentümerin dieser dreistöckigen Wohnung in Rigwir. Seit 2015 verlehnt sie ihre 45 Quadratmeter auf Airbnb. Die Farbe ist alles neu gemacht worden. Die Kur ein bisschen besser eingerichtet. Sie verlangt zwischen 380 und 630 € für die Woche und die Wohnung ist fast immer besetzt. Es war wirklich eine Überraschung, als so viele Leute im Elsass kommen über das ganze Jahr. Touristen empfangen ist in Nathalie ihr Beruf geworden. Sie hat jetzt 3 Wohnungen in Rigwir, Wohnungen, die sie alle für eine kurze Zeit verlehnt. Es ist für sie viel einfacher, Touristen zu finden, als Besetzer für das ganze Jahr. Alle 3 Wohnungen sind ein bisschen speziell. Also da oben kann man eigentlich nur ein Bett stellen, also kein Platz für einen Schrank oder so etwas. Also muss man da hochklettern, was eigentlich für die Ferien auch lustig ist. Aber auf das ganze Jahr also wird das schon weniger lustig. In Rigwir ist die Zahl der Airbnb-Aufenthalte ganz schnell gestiegen. Mehr als 10% der Wohnungen können jetzt auf Airbnb gelehnt werden. Hier haben wir Airbnb, hier in der Gasse auch verschiedene. Hier hat man überall. Nur wenn wir jetzt wieder gehen, große Gasse, links, rechts, haben wir überall Airbnb. Wirtschaftlich sind die Touristen positiv für das Dorf. Für die Meer sind sie aber viel zu viel. In 3 Jahren hat Rigwir ein Zehntel von seinen Einwohnern verloren. Es bleiben nur noch 1100. Die Schule in 5 Jahren hat 3-4 Klassen verloren. Und da habe ich gehört, dass das nächste Jahr haben wir auch Difficultät für eine Lohner. Und Assoziationen, Vereine haben immer weniger Leute, weil die Stadt verliert das Leben von Einwohnern. Unter- und Overland verbunden sind 8000 Anzeigen auf Airbnb. Im letzten Jahr haben die Elsasser 300.000 Touristen logiert, wie die 2 Belgier. On n'est pas contre les hôtels, c'est pas ça, mais on vit plus comment vais-je dire, le local, quoi. Hein, c'est ça. Hein, c'est ça. Oui. Ce matin, notre hôte nous a un peu présenté un village et nous a peut-être montré quelques facettes qu'on n'avait pas voir juste en nous promenant tous les deux. Oui, c'est vrai. Besucher wollen Strasbourg entdecken, aber heute vergessen und Windstrasse. In Colmar hat die Zahl der Airbnb-Wohnungen besonders zugenommen, 120% mehr als im Avril 2016. Par rapport à la location classique, vous allez avoir des rentrées d'argent qui vont être assez rapides. Vous allez avoir un risque d'impayé qui va forcément aussi être plus faible avec des voyageurs, avec des touristes. Weniger Gefahr und es ist nicht alles. Für die Stiere euch ist günstig. Seuls 30% des gains que vous allez obtenir vont être intégrés à vos autres revenus pour le calcul de votre impôt. Donc ça, c'est assez intéressant aussi. Overnah ist die erste Gemeinde, die gegen Airbnb reagiert hat. Sie will entscheiden, ob eine Wohnung durch Airbnb verlehnt werden oder nicht. Wir haben eine Deliberation genommen im Conseil municipal. Wie wir verlangen, in der Leute verlehnen durch die Plattform Airbnb für die Touristen, als es sich anmelden. Wir wollen nicht, als im Zentrum von Overnaan morgen 200, 300 oder 400 Wohnungen noch verlehnt sind das ganze Jahr im Airbnb. Viele Gemeinden überlegen sich, wie sie ihre Einwohner abholen können. Teils von aus alle die Subventionen bekommen für ihre Wohnung frisch machen, ein paar Jahre lang nicht die Touristen verlehnen dürfen.